Wer freut sich auch schon auf einen Solo-Mage-Making? Ja? Ihr auch nicht? Gut, dann sind wir ja zusammen. Okay, ich bin freundlich, wurde gesagt. Das finde ich schon mal sehr nett. Wow, der Bot ist vor dem Spieler. Branking gerade. Glückwunsch, Leute. Das könnte richtig in Aidsick werden. So, und jetzt geht's mit der Auge im Sniper-Battle. Und Vega führt gegen Fnatic. Herzlichen Glückwunsch. Ich schau gerade noch Major. Ich weiß nicht, wann das Video onkommen würde, aber gerade ist Major, wenn ich das auf dem Movie hab. Wir haben den 14.9. Mal schauen, wann ich... äh, wann das Video onkommt. Ne, ich habe gerade nicht 30 Meter zu hoch gezielt. Würde ich niemals tun. Die ist A... ist ein A-Plant. Oder ist es ein B-Plant. Das könnte natürlich auch sein. Fucking stupid. Ja, dem Typen würde ich ganz klar recht geben. Mein Gott. Wow, Team. Geh doch schon mit deiner scheiß A-O-G. Top made. Flash mich halt. Gar kein Ding. Würde ich auch so sagen. Will da mal die Fresser? Alter, halt. Dein Maul. Short, guys. It's short. HDM, wenn du es nicht schaffst, zu überleben musst. What the fuck are you doing with the teammates? HDM. Oha. Reportet worden? Mein Gott, was schieße ich mir hier gerade zusammen? Die Sache ist die, die haben beide einen Silber-Ampf. Blü-Gobi. Er hat, glaube ich, gesagt Blü-Gobi. Noch ein Grund zu rushen. Dieser Typ. Top, Bruder! Das war wichtig. Oh. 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 Props, Bro. Ey, die sind so unfähig. Dann würde ich ja mit drei Bots, mit vier Bots im Team besser spielen. So. Heute machen wir mal was anderes, als sonst immer. Nämlich, wir machen etwas anderes. Hey, Junge, dieser Lappen. Hey, Junge, dieser Lappen. Hey, Junge, dieser Lappen. Die Typen sind so schlecht, meine Mates. Einfach. Wundga, Wundga, Wundga. Ich sag Wundga. Danke für die Info. Junge, ich werde hier gerade ausschließlich von meinem eigenen Team geflasht. Oh mein Gott, war das scheiße gespielt von mir. Oh mein Gott, war das scheiße gespielt von mir. Ich sag Wundga, war das scheiße gespielt von mir. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Okay. Okay. Okay.